Einen wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde. Obwohl wunderschön ist heute vielleicht ein bisschen übertrieben. Vielleicht hört und seht ihr es. Es herrscht Sturm in Dänemark und zwar so richtig. Eigentlich wollten wir ja hier noch wandern gehen und euch ein bisschen die Umgebung zeigen, aber ich glaube, das bringt nichts. Ist einfach zu hässlich heute. Der Stellplatz auf jeden Fall, der war super cool. Wir waren die ganze Nacht alleine. Wir konnten bis um 11 Uhr abends Tiere beobachten, Rehe, Kühe, Hasen, Frösche, alles mögliche. Also der Stellplatz war richtig cool. Hat Spaß gemacht hier, aber jetzt geht die Reise weiter. Wir machen das Sightseeing bei Karl, oder besser bei Karl, und nehmen euch natürlich heute mit. Es geht weiter in den Norden von Dänemark. Los geht's! Guten Morgen, wir sind ein kleines Stückchen weiter gefahren, wir sind immer noch im Thy Nationalpark und jetzt sind wir aber ans Meer nach vorne und jetzt müssen wir da einmal noch über die Dünenlandschaft durch und dann sind wir direkt am Meer und was ich da vorne schon sehe, das sind Wellen, da wird sich mancher Surfer wahrscheinlich freuen, aber die See ist heute ziemlich unruhig und der Wind geht. Wahrscheinlich bläst mich jetzt auch direkt weg, wenn ich die Tür aufmache, aber trotzdem will ich es sehen. Und ich komme mit. Okay, wir halten uns gegenseitig am Boden fest. Das war jetzt noch windiger, als das von drin ausgesehen hat. Da konnte man weder was sagen noch was filmen. Es ist ganz schön windig hier in Dänemark. Steffi hat jetzt schon das nächste Ziel eingegeben. Ich weiß nicht, wohin es geht. Ich lasse mich mal überraschen. Wir haben den nächsten Punkt unserer Reise erreicht, ein bisschen weiter nördlich, genau hier, haben wir jetzt ganz viele Windsurfer und Kitesurfer entdeckt und das schauen wir jetzt uns zusammen einmal genauer an. Das war doch jetzt mal richtig cool, oder was gibt es Besseres zu tun, als zu surfen und zu kitesurfen, wenn es so geiles, stürmisches Wetter ist. Steffi und ich haben das Ganze übrigens auch schon mal ausprobiert. Das ist jetzt ungefähr 2 Jahre her, als wir das probiert haben. Wir haben darüber auch einen Blogpost geschrieben, den findet ihr jetzt hier oben. Und ja, ob wir es wirklich ins Wasser geschafft haben, um zu surfen, das lest ihr jetzt da.
Apropos Vergangenheit, das habe ich euch heute Morgen noch vergessen zu sagen. Gestern, vor einem Jahr, haben wir die 1000 Abos auf YouTube geknackt. Ein Jahr ist das jetzt her und mittlerweile sind wir ja schon fast 8000 Menschen, die uns hier zuschauen. So cool, und wir wissen auch, dass ganz viele Zuschauer unsere Filme schauen, die unseren Kanal nicht abonniert haben. Das ist sogar die Mehrheit. Also wenn du noch nicht abonniert hast, dann unten Kanal abonnieren, dann sind wir vielleicht schon bald 8000, 9000 und irgendwann vielleicht sogar 10.000. Also vor einem Jahr die 8000 in der Türkei. Ist schon eine ganze Weile her, war auch eine schöne Zeit, aber Dänemark kann wirklich auch was. Jetzt geht's weiter durch den Sturm und den Wind Richtung Norden und ihr seid natürlich dabei. Und es ist tatsächlich passiert, wir haben die erste Radarkontrolle angetroffen in Dänemark. Das ist jetzt gerade eine Zeit vergangen eigentlich. Seit wir eingereist sind, haben wir weder eine Polizeikontrolle noch eine Radarkontrolle gesehen. Das war bis jetzt eigentlich sehr sympathisch. Aber jetzt hier, direkt im Wald, gut versteckt unter ja, sozusagen ein Tarnnetz, stand da ein Radar. Steffi? War natürlich zu schnell unterwegs. Aber es hat zum Glück nicht geblitzt. Er war, so wie es ausschaut oder so wie es aussah, gerade am Abbauen, also nochmal Glück gehabt. Aber man sieht in Dänemark wirklich sehr wenig Polizei, obwohl Polizei selber haben wir noch gar nicht gesehen. Also noch kein einziges Polizeifahrzeug in der ganzen Zeit, die wir jetzt hier sind. Und das war jetzt wirklich auch die erste Radarkontrolle. Gefällt mir. Heute mal tanken auf Dänisch. Natürlich unterlassen wir unser größtes Hobby auch in Dänemark nicht. Jetzt machen wir das mal zusammen. So wie es ausschaut, kann man die Kreditkarte einfach nicht hier hinhalten, sondern reinstecken. Leider nein. Und hier nur mit Bargeld. Dann hole ich das Auto schnell ein bisschen zurück. Ja, ich fahre schnell ein bisschen zurück. So, also hier geht's. Ich würde mal sagen, Prost. Wir tanken heute für 9,55 den Liter. Wir schreiben es mal unten hin. Nicht vergessen, die Dieselkasse ist auch weiterhin geöffnet. Wer uns also auf unserer Reise ein bisschen unterstützen möchte, der findet den PayPal-Link direkt unten in der Infobox. Wir freuen, oder besser gesagt, Karl freut sich immer über ein paar Spenden von euch. Und ja, jetzt machen wir da mal da voll hier und schauen, was das am Ende dann kostet. So, wir haben getankt 61,68 Liter für 589 Kronen. Wenn man das so hier sieht, dann kommt man ja schon ein kleiner Schock über, aber ist ja geteilt durch 6 für uns Schweizer. Praktisch ist ja die dänische Nationalspeise, die gibt es eigentlich an jedem Kiosk, Hotdog. Und wir hatten immer noch keine. Deshalb wird es jetzt höchste Zeit, dass wir uns auch mal Hotdogs zulegen. Die waren richtig teuer. Die haben 20 Kronen pro Hotdog gekostet. Das liest. Der ist jetzt nicht speziell gefüllt oder so. Ich habe einen Chili-Dog. Und ich habe einen Ketchup-Dog. Probieren wir das mal. Also knackig sind die Würstchen schon mal nicht. Meint schon. Echt? Ja. Hotdog. Ja. Hotdog. Was hast du gemacht? Da hat so viel Sandverwehung auf der Straße. Stecken fest. Bravo. Gehst du mal schieben? Bitte.
Ich weiß nicht, wie es dir geht. Ich habe die Lust auf Sandfahren gerade so ein klitzekleines bisschen verloren. Das kann ich verstehen, aber halt mal die Kamera und film mich mal. Also ich habe Sand in den Ohren, in den Augenbrauen, zwischen den Zähnen und überall und nur fürs Bild. Ja, und hier drin ist auch alles voller Sand. Also ich denke mal, heute Abend werden wir einen Campingplatz aufsuchen, wo wir wirklich dann mal richtig duschen können. Vielleicht, ja, eigentlich sollten die auch einen Staubsauger haben. Ja, eigentlich wäre der Strand ja zum Befahren, ich kann kaum mehr schauen, zum Befahren gedacht, aber ich glaube wirklich, das lassen wir jetzt mal besser. Sonst muss uns dann schlussendlich wirklich noch jemand rausziehen. Tja, das ist ein Abenteuer. Boah. Ja, also die Strandbesichtigung, die fällt wegen Sandsturm so ein bisschen ins Wasser. Es ist total unangenehm, auch nur einen Schritt draußen zu gehen. Der nächste steckt übrigens gerade fest da unten. Also wir haben vorhin, wollten wir einem Holländer helfen, der hat sich eingebuddelt, aber da wollten andere lieber Sand buddeln. Dann haben wir sie in Sand buddeln lassen, weil wir hätten Abschleppseil, schnell Anhängerkupplung, Anhängerkupplung, aber wer buddeln will, soll buddeln. Ja, auf jeden Fall hängt jetzt der nächste drin. Das Fiese ist, diese Sandverwehungen, die sind ja einerseits mal aus total lockerem Sand und das zweite, die sind so hell, weil der Sand so hell ist, man nimmt die nicht als so hoch und so tief wahr, als dass die tatsächlich dann sind. Tja, auf jeden Fall. Ich schaue jetzt noch schnell, ob der da hinten wieder rauskommt, sonst ziehen wir den dann da raus. Und wir fahren auf den Campingplatz, weil als nächstes auf dem Programm steht die Wanderdüne und die können wir ja heute bei dem Wind auch nicht besichtigen. Und deshalb gehen wir jetzt auf den Platz. Wir haben einen Fohlen bekommen, der kostet 100 Kronen in der Nähe. Ja, er ist draußen. Gut. Und dann würde ich sagen, fahren wir jetzt auch los. Und weil der nächste, der steckt bestimmt innerhalb der nächsten 5 Minuten da drin. Und naja, sind wir heute zuständig, um die da alle rauszuziehen? Ja, wir können unser Geld so verdienen. Wir könnten ein Schild aufstellen. Bitte fahren Sie rein. Ich ziehe Sie danach für 10 Kronen wieder raus oder so. 100 Kronen. 100. Ja, fahren wir mal zu. Gehen wir mal schauen. Wir sind auf dem Camping angekommen und haben auch gerade schon eingecheckt. Ich kann euch die Preise mal noch schnell zeigen. Kostet 100 Kronen die Nacht. Das sind hier über 13,50 € haben die das umgerechnet. Wenn man Strom möchte, kostet es nochmal 5 € extra. Man schreibt hier oben einfach alles auf und zum Schluss wirft man den passenden Betrag dann in den Briefkasten ein. Es gibt auch Duschen und ein Bad, das man benutzen kann, sowie Ver- und Entsorgung, eine Abwaschstelle, Abfall kann man entsorgen. Alles, was das Camperherz einfach so höher schlägen lässt und was man braucht. Wir werden jetzt noch lecker Abendessen machen. Eine unserer Spezialitäten kommt auf den Tisch und ihr dürft noch dabei sein. Ja, das passt besser als gedacht. Und dann haben wir doch hier ein leckeres Burrito oder Taco oder wie man das auch immer sagen will, Trio. In, wenn ich jetzt auf der Kamera schnell schaue, 20 Minuten. Guten Appetit zusammen. Schmeckt's? Steffi hat wieder mal sich selber übertroffen, schmeckt super lecker, also wirklich hammermäßig. Fasst du das Rezept auf dem Blog noch zusammen oder wie? Das Rezept ist jedes Mal anders. Okay, das Rezept ist jedes Mal anders, aber ihr habt es ja gesehen. Wir melden uns morgen früh wieder. Dann haben wir noch 2 Interviews, eins um 8 und eins um 11 und da nehmen wir euch natürlich auch mit. Wir sehen uns morgen früh. Es ist jetzt 10 Uhr. Da hinten geht die Sonne so langsam unter. Ihr seht, hier haben die Solarkollektion aufgestellt auf der Dachbox. Und die stehen noch immer so ein bisschen in der Sonne. Die liefern immer noch ein bisschen Power. Für uns war es das jetzt für heute. Wir sagen gute Nacht und wir sehen uns dann morgen wieder.
wunderschönen guten Morgen, Reisefreunde. Ihr seht, es ist noch nicht 8 Uhr am Morgen und die Sonne steht schon wieder richtig hoch am Himmel. Unsere Solaranlage, die gibt Vollgas und wir essen jetzt erstmal Frühstück, weil das erste Interview verspätet sich leider um eine halbe Stunde. Jetzt sind wir extra aufgestanden und jetzt ist unser Interviewer ein bisschen zu spät, aber egal, wir essen dafür noch Frühstück und das haben wir hier vom Campingplatz bekommen. Es gibt eine riesen Auswahl an Frühstück, oder? Was gibt es denn alles? Es gibt 4 verschiedene Brötchen und dazu haben wir noch süß, also eine Nachspeise. Und Eier haben wir auch noch erhalten. Riesige Eier, genau. Das alles für 25 Kronen und das wird so süß hergerichtet am Morgen. Überall bei den Wohnmobilen stehen jetzt diese kleinen Säcke, nicht direkt auf dem Rasen, sondern überall so ein bisschen platziert, dass sie ja nicht nass werden. Also wirklich ganz, ganz hübsch gemacht. Dann ja, geht es dann erst ans erste Interview. Interview-Marathon ist vorbei, wir haben es geschafft, war ganz schön anstrengend heute Morgen, gleich 2 Interviews. Das gibt es halt manchmal bei uns, wir werden immer wieder angefragt für solche Interviews und so weiter und heute haben wir wieder mal 2 gemacht. Eins war mit Sebastian von Off the Path, mit ihm haben wir letztes Jahr schon ein Interview gemacht, da waren wir in Ungarn, das war der erste Teil unserer Reise. Heute haben wir den zweiten Teil unserer Reise mit ihm gemacht. Das Interview, das findet ihr jetzt hier oben. Entweder ist es schon das Neue, wenn es schon online ist, und sonst das Alte. Es hat super viel Spaß gemacht. An dieser Stelle vielen, vielen lieben Dank, Sebastian, für das super Interview. Es hat richtig Spaß gemacht. Alles zum Thema Camping. Schaut mal vorbei bei ihm, Off the Path. Kennt ihr wahrscheinlich alle. Das zweite Interview, das war ein bisschen spezieller. Das war für den Campers Nomads Congress. Das ist etwas ganz, ganz Neues, was es in diesem Jahr gibt. Wir hatten da jetzt eben das Interview mit Dominik. Da geht es vor allem um Geld, um Finanzen, um Versicherungen auf Reisen und so weiter. Und der Kongress, der startet dann Ende Juli. Wenn euch das interessiert, findet ihr den Link unten in der Infobox. Und da könnt ihr euch jetzt schon eintragen. Da sind auch ganz, ganz viele andere Blogger mit dabei. Partasch's World, Herman unterwegs, ganz, ganz viele, die da Auskunft geben und Einblick geben in ihr Leben als Campernomaden unterwegs. Da dürfen wir auch mit dabei sein. Vielen, vielen lieben Dank an dieser Stelle an Thilo Vogel, dem Dachzeltnomaden. Der hat uns da mit aufgenommen. Es macht riesig Spaß und ja, für uns ist es natürlich mega cool, dass wir auch mittlerweile so Auskunft geben können, andere Leute schulen können über unser Projekt und so weiter, wie das Ganze funktioniert, auch mit YouTube. Und das haben wir natürlich auch euch zu verdanken. Das wisst ihr alle. Vielen lieben Dank an dieser Stelle nochmal fürs Zuschauen immer und Kommentieren. Das ermöglicht uns natürlich solche Projekte und solche Dinge. Das macht super viel Spaß. Aber ich würde sagen, für das Video war es das jetzt. Ihr habt ja ganz schön viel wieder gesehen. Steffi hat gekocht. Schreibt mal unten in die Kommentare, ob euch das gefällt so. Und ja, wir reisen jetzt langsam los. Das seht ihr dann im nächsten Video. Und übrigens, morgen geht's auf die Fähre. Ja, das war's. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen und tschüss.